Tintenfisch mit Soße und Reis. Je weniger Worte, desto klarer sind sie. Am frühen Morgen heißt es jetzt oder nie. Ich stehe hier in würdevoller Ruhe. Ich blicke auf das Schlachtfeld, deine weiße Wange. Oh yeah. Ob sauer, ob süß, ich hab alles probiert. Wortlos ertragen, will ja nicht klagen. Ich bin bereit, jetzt ist es soweit. Hier schreit zum Himmel überschlagende Stimmen. Wie stolze Helden, wir werden uns melden. Wie Neugeburt vom Himmel erkoren. Voll fahren, klingen aus der Ferne, aus der Höhe wie die Sterne. Es ist nicht